Hast du meine Mutter beleidigt, du kleiner Huch? Rot, Grün, hört sofort auf zu streiten. Ist doch egal, wer der Imposter ist, Grün. Wir müssen rausfinden, wer der Imposter ist. Erstmal. Aber Rot hat meine Mutter beleidigt, dieser kleine Arsch. Nenn mich nicht Arsch, du kleiner Huch. Rot und Grün, hört verdammte Scheiße noch mal auf, euch zu streiten, Mann. Sagt, habt ihr nichts Besseres zu tun, außer euch streiten? Wir müssen rausfinden, wer der Imposter ist. Und ihr streitet euch die ganze Zeit verdammt. Genau, das bringt nichts. Wir müssen rausfinden, wer der Imposter ist. Grün, weißt du wirklich, dass Rot der Imposter ist? Oder hast du ihn wirklich gesehen, dass er Orange getötet hat? Ja, natürlich war er es. Ich hab ihn wirklich gesehen. Rot ist der Imposter, verdammt noch mal. Wieso glaubt ihr mir alle nicht, verdammte Scheiße? Ähm, weil vielleicht ein paar keinen Bock haben, dir zu glauben. Ist ja wohl klar. Schnauze, niemand hat mit dir geredet, verdammt. Weil willst du wissen, dass ich es war? Ich war es nicht. Seht ihr, ich hab nichts dabei. Ja, verdammt noch mal. Nichts in der Hand, seht ihr? Kein Messer. Also, nein, hab ich Orange nicht getötet. Das ist bestimmt nur eine billige Ausrede. Weil du nicht gewartet werden willst. Weil ich gesehen habe, dass du Orange getötet hast. Ich bin kein Imposter, du kleiner Hu... ist ja, ich habe ein leider nicht getötet.